Hallo, schön, dass du den Weg zu diesem Video der Finanzshow gefunden hast. Wie dir der Videotitel bestimmt schon verraten hat, reden wir heute über die Aktie von Shopify. Doch zuerst der Risikohinweis. Ich mache hier keine Anlageberatung, sondern es geht hier nur um meine persönliche Meinung. Wenn du Geld in Aktien investierst, kannst du Geld gewinnen, aber auch verlieren. Es ist dein Geld und du allein trägst das Risiko. Für die Richtigkeit der hier genannten Zahlen kann ich keine Gewähr übernehmen. Erkundige dich selbst nochmal, bevor du die Aktie kaufst. Shopify bietet jedem in einem Abonnement basierte Möglichkeit, einen Online-Shop einzurichten und zu verwalten. Nutzer mit einem Geschäft können auch über den Point-of-Sale-App und der nötigen Hardware ihren Online-Shop mit dem physischen Standort synchronisieren. Dadurch entspricht der Warenbestand im Online-Shop dem Bestand des lokalen Geschäfts. Die Preise für Abos liegen derzeit zwischen 27 und 289 Euro im Monat. Damit ist schon klar, womit Shopify sein Geld verdient und immer neuen Cashflow generieren kann. Seit November 2021 geht der Aktienkurs von Shopify schnell nach unten. Dies lässt sich auch gut in der Performance erkennen. Dieses Video wurde Ende April 2022 produziert und wir haben folgende Performance-Werte. Wenn du vor 5 Jahren in Shopify investiert hättest, könntest du dich über eine Steigerung von 513% freuen. Falls du zu den Leuten gehörst, die den Einstieg verpasst haben und erst vor 3 Jahren investiert haben, kannst du dich immerhin über eine Performance von 124% freuen. Bist du vor einem Jahr rein, sieht es schon anders aus, denn wir haben eine Performance von minus 53%. Innerhalb der letzten 6 Monate wurde eine Performance von minus 65% und innerhalb der letzten 3 Monate von minus 34% erreicht. Auch der letzte Monat mit minus 34% lässt bei einigen die Mundwinkel nach unten ziehen. Werfen wir mal einen Blick auf den Aktienchart der letzten 12 Monate. Im November 2021 stand die Aktie bei etwa 1550 Euro. Mittlerweile sind wir bei 422 Euro angekommen. Ist nun der richtige Zeitpunkt gekommen, um in Shopify zu investieren? Um dies zu beantworten, müssen wir erst einmal wissen, wie sich das Unternehmen entwickelt. Daher werfen wir mal einen Blick auf die Kennzahlen. Der Umsatz konnte in den letzten Jahren deutlich gesteigert werden. Von 2018 mit einem Umsatz von 1,073 Milliarden stieg er drastisch mit einem Umsatzwachstum von 47, über 85 und anschließend nochmal 57% auf 4,6 Milliarden im Jahr 2021. Der Trend geht daher in die richtige Richtung. Aber bisher konnte Shopify noch nicht beweisen, dass das Unternehmen auch langfristig tragbar ist, denn Gewinne werden noch nicht so lange generiert. 2018 und 2019 wurden noch bis zu 124 Millionen Dollar Verluste eingefahren. Erst 2020, beflügelt durch die Corona-Situation, konnte Shopify grüne Zahlen schreiben. 2021 erzielte das Unternehmen 2,9 Milliarden US-Dollar Gewinn. Da Shopify gerade einmal seit 2 Jahren profitabel ist, kann man aus diesen Zahlen nicht sehr viel ableiten. Klar, der Trend geht in die richtige Richtung, doch es ist schwer zu sagen, ob die Gewinne weiterhin gesteigert werden oder ob es nun zu einem Rückgang kommen wird. Für Shopify spricht, dass viele Unternehmen, welche über diesen Anbieter ihren Online-Shop eingestellt haben, vermutlich nicht so schnell zu einem anderen Anbieter wechseln, da der Aufwand dafür sehr groß ist. Shopify erhält neben den monatlichen Abogebühren auch eine Umsatzprovision. Daher sind sie auch von dem Online-Geschäft der eigenen Abonnenten abhängig. Nur wenn ihre Geschäfte wachsen, kann auch Shopify an diesem Wachstum mitverdienen. Ach ja, auch wir können nur durch weitere Abonnenten wachsen. Daher würde es uns sehr freuen, wenn du jetzt diesen Kanal abonnieren würdest. Klicke einfach auf den Abo-Button und wenn du darüber informiert werden möchtest, wenn wir ein neues Video hochgeladen haben, dann betätige auch noch die Glocke. Mach ruhig, lass dir Zeit. Ich warte so lange. Fertig? Gut, dann machen wir mal weiter. Shopify ist ein Wachstumsunternehmen. Das heißt, dass der Kurs der Aktie auch stark einbrechen kann und wird, wenn der gewünschte Wachstum ausbleibt. Eine negative Meldung hier, schwächere Zahlen dort und der Kurs wird einbrechen. Daher sollte jedem bewusst sein, dass ein Investment in die Shopify-Aktie mit einem sehr hohen Risiko verbunden ist. Allerdings stehen auf der anderen Seite auch gute Verdienstmöglichkeiten. Derzeit steht die Shopify-Aktie bei etwa 420 Euro. Sollte das alte Hoch von etwa 1550 Euro erreicht werden,
würde dies einer Steigerung von etwa 270% entsprechen. Wenn du also der Meinung bist, dass Shopify ihren alten Kurs oder noch mehr erreichen wird, stehen bei einem hohen Risiko auch ordentliche Gewinne gegenüber. Da die Aktie jedoch derzeit nur den Weg nach unten kennt, würde ich im Falle der Investition folgendermaßen vorgehen. Entweder man richtet sich einen Sparplan ein oder man kauft in mehreren Tranchen ein, um im Falle von fallenden Kursen einen netten Durchschnittskurs zu erreichen. Alternativ sollte man erst einmal abwarten, bis eine Trendumkehr zu sehen ist. Im März sah es schon danach aus, dass der Negativtrend sich drehen würde, aber es ging dann doch noch weiter runter. Dies zeigt auch deutlich, dass nicht jeder Ausschlag nach oben der Beginn einer Trendumkehr ist. Ich würde aber auf keinen Fall jetzt eine große Position mit einer Einmalzahlung kaufen, da das Risiko derzeit viel zu hoch ist. Wie würdest du vorgehen und kannst du dir vorstellen, die Aktie von Shopify zu kaufen oder besitzt du bereits Aktien? Schreibe doch mal deine Meinung dazu. Ich bin auch nur ein kleiner Privatanleger und würde gern diesen Kanal dazu nutzen, dass wir uns alle über das Thema Aktien austauschen können. Hier sind noch ein paar weitere Videos, die dich vielleicht interessieren könnten. Ich wünsche dir noch alles Gute und einen erfolgreichen Tag. Ciao.